Wir sind viele. Dein Seelenkontakt führt dich zur Gruppenseele. Dein Seelenkontakt öffnet die Tür für deine Aufgaben. Deine Aufgaben für die vielen. Denn es warten Menschen überall auf deine Botschaften. Du bist ein Teil dieser großen Vernetzung. Nimm deinen Platz ein. Sei ein Teil des Ganzen. Ein wichtiger Teil des Ganzen. Mit den Anlagen und Gaben, mit denen du gesegnet bist. Als Individuum für das Ganze. Es warten Menschen überall auf deine Botschaft. Auf deine Kreationen, auf deine Inspirationen. Und im Netzwerk potenzieren sich unsere Felder. Wir sind viele. Auch wenn wir uns nicht sehen. In diesem Netzwerk warten Aufgaben, andere Aufgaben, als im individuellen Dasein. Im Netzwerk, auf den höheren Ebenen, befindet sich das Trainingsfeld für die Veränderer und Reformer der Menschheit. Sei stabil, sei klar und sei dir bewusst, dass du, wunderbarer Mensch, wunderbare Seele, ein Teil des Ganzen bist, der wichtige Teil, den es braucht. Es warten Menschen überall auf deine Botschaften, auf deine Inspirationen, auf deine Schöpfungen. Wir sind viele. In diesem Trainingsfeld, im höheren Wir, entstehen neue Ideen, um die Welt zu verändern. Im höheren Wir kommen die visionären und hingebungsvollen Menschen zusammen, welche dienen, um Liebe und Weisheit rhythmisch in die Welt zu bringen. Es ist der Dienst an der Menschheit. Im Hören wir
Diese Menschen sind die Speerspitze der Evolution. Denn sie sind sowohl in der Welt des Geistes als auch in der Welt der Materie zu Hause und bringen beide erfolgreich zur Synthese. Wir nennen es Genie. In Wahrheit ist es weiße Magie. Wir sind viele. Fühle auch du. Hast die Kraft, dich in diesem Trainingsfeld für die Veränderer und Reformer der Menschheit zu bewegen. Sobald du in Seelenkontakt bist, öffnet sich dieses Feld, das viel größer ist als du selbst. Und dort, genau dort, kannst du sie fühlen, die vielen. Du bist ein Teil des Ganzen. Und das Ganze ist in dir. Denn du bist das Wasser des Lebens für die vielen. Und wir gehen gemeinsam in eine neue Zeit, in eine neue Epoche des Miteinander.